Hamburg darf nicht die Hauptstadt der Obdachlosen werden. Jawohl. Als wir sie im Februar das letzte Mal sahen, habe ich gedacht, so darf kein Mensch in Deutschland auf der Straße enden. Hamburg, St. Pauli. Seit mehr als 35 Jahren schlief Inge meist auf dem Hamburger Berg, einer Seitenstraße der Reeperbahn. Mit gerade einmal 12 Jahren verlor sie ihr Zuhause. Ich bin im Heim aufgewachsen. 1983 habe ich meine ersten Schritte hier gemacht, bei 12. Kurz darauf stand sie auf dem Straßenstrick. Später geriet sie in die Abhängigkeit und doch war sie sichtbar. Grüß dich, mein Schatz. In mehreren Kiezdokus sprach sie offen über ihren Alltag, wurde für viele zum Gesicht eines Elends, das sonst oft im Verborgenen bleibt. Ich freue mich, dass Heinz Wilkens von dem Deutschen Roten Kreuz sich bereit erklärt hat, mit mir über die obdachlose Situation auf St. Pauli zu sprechen. Also die Situation auf St. Pauli ist sicher, was Hamburg angeht, mit einer der schlimmsten. Wir fahren seit 27 Jahren raus mit unserem Obdachlosenbus vom Roten Kreuz. Und wenn wir die totale Verelendung sehen wollen, dann fahren wir hier über den Kiez, über den Hamburger Berg, über die Seitenstraßen, auch in Altona. Aber St. Pauli ist es besonders schlimm, weil das Leute sind, die ja in totaler Verelendung hausen. So war es auch bei Inge, für die heute ein Bettlermarsch anberaumt wird, die wir über viele Jahre versorgt haben. Und als wir sie im Februar das letzte Mal sahen, habe ich gedacht, so darf kein Mensch in Deutschland auf der Straße enden. Erzähl uns ein bisschen von Inge. Ja, wir haben sie 5 Jahre versorgt. Also ich habe sie, meine Kollegen, die länger auf dem Bus sind, wahrscheinlich noch viel länger. Ja, sie ist, wir haben immer mit ihr mitgefiebert. Mal ging es ihr besser, mal ging es ihr schlechter. Dann ist sie wieder völlig abgestürzt. Im Februar, wie gesagt, ihre Platte war die reine Verwahrlosung. Wir haben uns sehr große Sorgen gemacht. Leider ist sie jetzt gestorben. Sie ist ein Beispiel dafür, wie es eigentlich nicht sein sollte. Wir denken immer, dass eine reiche Stadt wie Hamburg darf sowas nicht zulassen. Aber wir haben kein Projekt dafür, wie man Wohnraum für Obdachlose schafft über Housing First oder andere Projekte, sondern nur kleine Modellprojekte. Aber wir glauben, diesen Menschen muss geholfen werden durch aufsuchende Arbeit, durch Straßensozialarbeit, durch Hilfe. Aber die hat Inge halt nicht gekriegt und nun musste sie leider auf ihrer Platte hier sterben. Doch Inge war nur einer von rund 4000 obdachlosen Menschen in Hamburg. Viele von ihnen sterben, wie sie, auf der Straße, viel zu früh und oft unbeachtet. Um an sie zu erinnern und ein Zeichen zu setzen, wurde ein Trauermarsch organisiert. Es muss erstmal das, was die Regierungen auf europäischer Ebene, auf Bundesebene, auch hier auf Landesebene versprochen haben, nämlich Obdachlosigkeit bis 2030 zu beenden, dass es konkrete Masterpläne gibt, dass es ein Konzept gibt, wie das dann passieren soll. Und meiner Ansicht nach heißt das einzige Konzept Wohnraum, Zimmer schaffen, weil mit einem Dach über dem Kopf, da regelt sich die Hygienesituation, da regelt sich die gesundheitliche, auch die Suchtsituation und es besteht die Möglichkeit zur Resozialisierung in die Gesellschaft. Und all das ist nur minimal vorhanden und deshalb ist es bei 4.000 Obdachlosen und 32.000 Wohnungslosen in Hamburg eine schwierige Situation. Hamburg darf nicht die Hauptstadt der Obdachlosen werden. Jawohl. Und ich danke all den anderen Initiativen, den Menschen, die sich hier einsetzen für die Obdachlosen an der Reeperbahn und auf anderen Straßen in unserer Stadt. Toll, dass ihr da seid. Ich möchte das ausdrücklich allen sagen. Danke, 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 dass ihr euch gekümmert habt, so viele Jahre. Applaus für den Pastor. Letztes Mal. Liebe Leute, ein letztes Mal mit Inge über die Reeperbahn.